Willkommen Also ich zurück bei der Warum? Spritey. Ja, willkommen zurück. Verfisstetes Hureskelett. Willkommen, wir sind da gerade So, fight. zwischen dem Ass. Du hast ja gerade gesagt, es sei Stimmt, nicht ist noch der Sohn etwas das Skelett. Wie hast du das erkannt? Dass es ein Sohn ist? Und ein Knochen zwischen den Beinen, oder was? Nein, ja, genau. Nein, das siehst du ein bisschen am Knochenbau, oder? Ein Boner Ah. zwischen den Beinen. Und außerdem gleich der einer an der Langstrasse, den ich schon mal gesehen habe. Boney M. Wölf züchten bringt's das nicht, hä? Geht nicht. Kommst du ein Achievement über, wenn du fünf gezüchtet hast? Was? Also züchten. Nein, musst du auch zutraulich machen mit Knochen. Ja. Dann hast du so Romulus Remus Stimmung. Das ist noch mein. Was? Okay. Die sind doch von Wölfen aufgezogen worden, oder nicht? Oder Mogli, ja, für die, was einfacher wäre. Der Mogli? Ja, sagt mir nicht. Der Mogli. Ja, was bringt's denn schlussendlich? Zahme Wölfe? Die greifen dann die Gegner an, wenn sie Die dich reissen angreifen. deine Schäfe nicht und so. Ja, Aha. ja, das Ah, aber ist die noch sperre ich nicht ein. Für Vorteile. Was? Ah, die Wölfe? Die Nein, sperre nein. Nicht, ja? Die kannst Sitz machen. Machen lassen. Sitzen, machen lassen. Wollen wir gehen schlafen? Ja, Sitz. Ja, weißt du, verstehst So. Nein, ist du. klar. ist wieder am Sortieren. Kenn ich doch schon. Sitz machen lassen. Problem. Schlafen geht länger als auch schon, hm? Ja, vor allem. Oh, Ah, der jetzt, Schulz. jetzt schläft er. Absolut, finde ich auch. Senile Bettflucht. Und frisch. So. Morgen. Morgen. Oh, miteinander. Ah, die. Immer das gleiche Heu. Ah, nein, es hat keine Kühe. Es hat keine Kühe, wie kann das sein? Kächje. Küche. Kächje? Kächje? Tja, schön. Kächje? Sand. Ah, da haben wir noch Sand. Das ist ja super. Da, ein Skelett noch so. Skelettino. Skelettino. Ja. Was ist so das erweiterte Ziel von dieser Episode? Kannst du sagen? Also ich würde sagen, wir müssen uns eine Leiter bauen, damit wir gerade runterkommen, dort, wo wir vorher waren. A ladder Da to habe ich hell. sonst schon mal neun Stügle und viel Holz irgendwie. Du mal ein bisschen sortieren mal. Mhm, das finde ich gut. Aber ich würde, ja, nein, ich würde noch nicht mal sortieren. Weil ich tue die Kiste dann neu anordnen und dann, Aha, ja. Dann vertagen wir das noch. Ja. Hat Aber das, eben so. Hey! Ich würde jetzt mal einfach hier irgendwo, wo es gescheit ist, einen Gang runtergraben. So, zwei mal eins. Was ist, Jacko? Ein Wolf hat mein Schaf gefressen. Ja, aber Fressen? Ja, das ist halt, ja. Ohne Scheiß. Das machen die Ist beiden. schon fast ein bisschen zu viel Realismus langsam. Ja. So voll zerfleischt vor den Augen. Ja. Du bist jetzt Geschockt. Vegetarier geworden. Ja. Ja, und da läuft er einfach durch, als wäre nichts. So. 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 Ja, so. Dilli, dilli, dilli. Was ist meine Aufgabe? Du kannst. Sehe, ich bin vorig, ja. Ja, ich habe noch ein bisschen Eisen zum Brennen. Ja, Ich schmeiß das mal in den Ofen. Nee, der Knot wieder am Stein brennen. Holz hacken ist natürlich gut. Ja, weißt du, wie viel Holz habe ich gehackt vorher? Aha. Niemand aber braucht's. Schon. Niemand Da haben wir schon wieder Haufen genommen. Schulter voll hässig. Das extra am Wolf angerührt. Du könntest den oberen Stock ausbauen. Oder das Feld wieder mal gut ernten. Oder die Kühe wieder mal gut züchten. Hühner brauchen wir auch noch, eine Hühnerfarm. Weiber? Hey, haben ihr immer noch eure Diamanten im Chickens. Sack? Von Nein, denen? ich habe es abgeliefert. Nö. Sind in dieser kleinen Kiste. Schnurrt wieder. Ich hab sie nicht. Hamsterian. Da sind's. 13 Stück. Stück. 13 Stück. So. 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 Suchst du immer noch Arbeit? Ja. Ja, es geht. Ich bin da Ah, auch so okay, ein bisschen am nein, Mackern und Machen und so. Ja, das ist Aber es gut. erfordert eben höchste Konzentration. Zaubertisch brauchen wir auch immer noch. Ja, ich glaube, da kannst du dich langsam abschminken. Ich glaube auch. Fertig zaubern. So. Was fehlt uns denn so für den Zaubertisch? Nichts. Ah, ich habe gemeint, irgendwie Bücher oder so. Ja, wir haben von Nachher dem noch zum Dorf Pimpen. haben wir Bücher. Ein paar Büchlein haben wir. Ja, ein paar Leder haben wir auch. Wir brauchen einfach... Also eins brauchen wir für den Zaubertisch und dann brauchen wir noch 15 Bücherregale rundherum. Und jedes Und die Bücherregal holen wir braucht von wo? drei Bücher. Ja, herstellen. Aus Büchern. Leder und aus dem Zuckerrohr kannst du Papier machen. Ja. Und nachher aus dem Zuckerrohr, wo du Papier machst, kannst du dann Bücher machen mit dem Leder von der Kühe. Ja, schon so. Ohne Seich. Ohne Seich, nur Leder und Papier. Dann bräuchten wir doch Kühe dann schlussendlich. Hm? Haben wir keine Kühe? Nein, keine einzige hure Kuh. Okay. Ja, dann wird das nicht mit 15 Bücherregal, obwohl mindestens... Schweineleder? Schweineleder. Gibt's, Wenn du glaub das ich, nicht. irgendwo findest, dann ja, von mir aus. Das gibt's glaube ich gar nicht. Hm? Nee, habe ich nie gesehen. Schweineleder. Du verdammte Schweineleder. Du, das gelbe Schaf, das sieht so verschissen aus. Verschissen oder verpisst? Ja, gut. Ja. Verfistet. Mit dem Jacko Gamsen. Ja. Wie sag ich? Verfistet. Verfistet. Das Verfistet Schaf. Beschäftigung. Zu Tod gefistet. Gut, die Kühe Oh, werden ist wirklich ja auch gefistet. He? Hast du das schon gesehen, wenn ein Kälbchen auf die Welt kommt? Dass der Tierarzt muss holen. Aha, puh, ja. Also die Mutter Haben Sie mal wird live gefistet. gesehen? Ja, also nein, nicht live, aber im Television. Ah, Television, Suisse. Oh, Television. Ja. Oh ja. Oh ja. No, leck mal. So, Dili. Wo ist denn der Start? Da ist er wieder. Was bist du schuld, die Leiter am Bauen? Ins Loch runter. Dann kannst du einfach Holz nehmen, hat sie in der Kiste, wenn du beim alten Eingang reinkommst, gerade rechts. Aha, ich In der habe gemeint, du grossen sagst Kiste. Eben schon dran. Ich wollte dich fragen, Ja, es wie hat das so machen. neun Stück drin von der Leiter. Nachher kannst du sonst aus normalem Holz kannst du so Stecken machen, wie du für die Axt brauchst. Und aus sechs Stecken kannst du dann, glaube ich, irgendeinen Leiterteil machen. Aber am besten würden wir sie von unten nach oben bauen, hä? Dass wir unseren Ort gerade wieder verwischen. Oder wenn wir den aufgeben. Ja, ist schwierig. Nee, Oder einfach so in die Nähe vielleicht irgendwie. Ich wüsste auch, ja. Wir können ja einen schönen grossen Gang dort hinten bauen. Ah, ein schöner Und grosser vielleicht haben wir Glück und wir sind in der Nähe, oder? Ja. Ich würde einfach mal runtergraben. Also bist jetzt du am Runtergraben? Nein, gar nicht. Nein, ich habe das Ah, Gefühl gehabt, oder ich wer habe hat das gemeint, vorgehabt? ich habe gemeint dir. Du? Darum, ah, du. Okay, dann mache ich das. Ja, aber graben ist gut. Machst du das? Demokratisch abstimmen, ja. Gut, Knot überstimmt. Hey, Jack, wir haben doch noch Macht gegen den Knot in Minecraft. Ja, Danke. das ist dünn angesiedelt. Kontraproduktiv. Ja, wer macht jetzt was? Soll ich runtergraben? Ja. Gut, ich bin unterwegs. Haben ihr schon Leiter gemacht, noch nicht? Hä? Nein, aber wenn du reinkommst bei dem alten Eingang, gerade rechts in der grossen Kiste, hat es 9 Stück und viel Holz. Neun Stück. Da hat's wirklich viel Holz, du. Hey, Ein guter Haufen. Das Zeug, das wir langsam haben. Aber es hure Puff. Dafür steht draussen nicht. Ja, hure Puff. Oh, was auch nicht. Schweinisch! Kein Weib, das man ein bisschen aufräumen Ist hier da eins? Ah nein, du bist gut. Nee. Ist der hure Wolf gut dressiert? Ja. Bring ein Steckchen. Schau, ich hab gedacht, man macht die Kiste so an. Kannst du sie aufmachen? Ja. Und dann können wir da in der Mitte einen Balken ran tun, wo wir die Schilder ran tun. Was drinnen ist. So in dem Stil. Ah, es dunkelt schon wieder. Ja, verdammt. Gut, dass da mal niemand runterkommt. Ja, da habe ich noch zumachen. Was machst du da? Etwas anderes. Hast du Holz dabei? Holz jetzt nur in der Kiste. Oh, Kuh. Metzgi! So gemein. Na, die sperre jetzt ein. Sperr jetzt Hilton. Sperre. Sperris Hilton. Der ist jetzt von hure weit hergeholt. Ja, aber du lachst. Ja, du weißt, bei mir braucht es wenig. Das nutzt ja völlig aus. Ah, das finde ich schön. Weißt du, wenn so tote Stille wäre, Ja. würdest du dich immer fragen, hat das jetzt überhaupt begriffen? Ja, schon. Ja, das gefällt mir langsam da, muss ich schon sagen. Mhm. Jo. Knot, eine Frage. Ja. Anbauen kann man ums Wasser herum, hä? Was anbauen? Also Weizen, Weizen und so weiter, oder? Ja. Kann das, Vier, ja. kann das auch ein Fluss sein oder muss das ein richtiger See sein? Nein, es kann auch ein Fluss Kein Meerwasser. Das kann nicht Es muss was. einfach Süßwasser sein, ja. Nein. Du musst immer zuerst probieren. Woher Schnell. weiss ich, ob's. Du musst einen Kessel nehmen Musst ihn kochen. Und dann zweimal L2 drücken und tut schnell dran nippen. Ich bin immer verarscht. Ein Armer. Bist du ja gewohnt vom GTA. Dreieck drücken zum Gas geben. So eine Saubandi. Schweinige Keib. Na, lange, wenn es fließend ist. Oder muss es stehendes Wasser sein? Spielt Nein, keine lange. Rolle. Aber eben, man kann ja unendliche Wasserquellen machen, würde ich jetzt. Nein, nur so. Skelett. Hallo! Was, eine elende Wasserquelle machen? Oder was? Eine elende Wasserquelle. Ne? LND. Was, sorry, ich habe gar nicht können zulassen. Das Skelett hat mich gefistet. Abgefistet. Hau doch ab, du Arsch. Dünne Sau. Nicht so stark hin. Ah. Oh, der schießt auf uns. Das ist ein. Hey, wer schlägt mich? Das ist ein Skelett, das ist ein Ah, der Pfeil im schießt Kopf. viel durchs Das Fenster. ist ja zu viel. Ja. Können wir nicht Ja, ich schon habe immer anrichten? noch keinen Sand. Oh, verdammt. Irgendwo müsste noch Sand. Können wir, ja. Weil die Skelette hier. Du, der Schuld, die Blätter da, du. Ist ja los. Also Schon verschossen. Träume im Stall. Schau mal, der Pfeil im Brot in unserem Kopf. Scheiße, also legen wir an. Ja. Nein, Monster in der Nähe. Ich kann. Sie stehen auch Also im Bett Bett abreißen und Untertag gehen. versetzen. Ja. Ich will neben der Knot. Geht nicht. Nein. Ja. Ganz Bildschirm voll, du kannst nicht. Hey, Knot, steh auf. Was macht ihr nicht? Ja, jetzt Ja, geht's. Nein, Ui. nicht. Ja. Mann. Oh, jetzt geht's. Gutes Nächtle. Grande. Nacht miteinander. Oh. So, Moin, moin. Das hure Game, ey. Oh, brennen die Zombie draussen? Ja. Hat er gesehen, jetzt sollst du nicht zu tief in die Lava rein. So, Haben wir was. nicht irgendwo Sand? Richtig. Schmutz, verdammt. Was haben wir? Sand! Also Glas. Nichts. Ah, da wollte ich wollen machen. Mal, ich kann viel Sand nehmen. Klar. Ja, ich kann auch, ja. Glan. Glas. Weißt du, was Glan heisst? Nein. Also ja, also nein. Art von Nein! El Creepy. Ja, und Oh da muss nein, man dann creepy. aufpassen. Nein, bissen gut, die verdammte Wichser. Creep Suzette. Creeperten. Creeperten. Oh, schau, da ist schon so ein hohes Skeleton. Und tschüss. Können wir wieder go Wölfe hetzen. Ich brauche, glaube ich, noch eine Birke. Burger brauche ich. Burger. Birke. Birki. Birkenback. Birkinson. Hast du noch eine Birke Inside? Ja, oh nein, ich habe sie gerade verbirgt. Ein Birkendildo drin. Du Knot, wie viel Dings da Bataillon gibt's eigentlich? Hör auf. Bataillon. Ja, die verschiedenen Welten da, also verschiedene, wie sagt man? Biom. 26 Biome. Biom, ja genau. Was, 26? Also im PS4 gibt es 26, glaube ich. Ja. Wow, ich glaube, ein paar sind auch so Zwischenbiome, so mit diesen Bäumen, die du aus anderen Biomen schon kennst. Aha. Dann noch Inseln sind, glaube ich, einzelne Biome. Genau, es gibt Biome. irgendwie Bergbiom, Hochbergbiom und die sind relativ ähnlich. Wie viel haben wir jetzt schon gesehen? Biometrische Pass mitnehmen. Ja, das finde ich gut. Schulte. I see no birds. Wie? No Birks. Sonst haben wir noch Birken Sömen. Birk in the morning. The ring of Birk. So, jetzt haben wir endlich wieder. Das war doch so eine Sängerin gewesen, Birk, oder? Burke. Björk. Chris de Burgh. Björk. Ja, die hat einfach ein bisschen komisch ausgesprochen. Björk oder so. Ich bin Ah, Björk, ja genau. Birk. From Iceland. Birke. Pferd, stirb! Leck, du bist ein zähes Hurenviech. Wo schleicht dann das Skelett rum? Ja, das ist halt der Nachteil bei Bäumen. Skelett spawnet in der Ich glaube, wir brauchen ein bisschen Birkensamen. Birkensamen sind da in der See. Skelett spawnen die Bäume. Ja, wenn es schattig ist. Ja, also, oder sie spawnen am Tag nicht, aber sie bleiben am Tag unter dem Baum, weil sie dort nicht in der Sonne ausgesetzt sind. Capisce? Wahnsinnig komplex. Jawohl, sechs immer wieder. Nein, GTA ist erst jetzt mit dem Schattenwurf gekommen. Grand Theft Auto. Aber das Minecraft kennt das schon lange. Ich habe ein Problem. Aber ich habe gemerkt, mit dem GTA auf der PS4 ist es immer noch nicht ganz so, wie sie das versprochen haben. Du kannst zum Beispiel mit dem Auto hinter einem Container anfahren und dann das Fernlicht rein tun und es scheint genau hinter einem Container an, obwohl es müsste Schatten geben. Ja. Und du hoffst auf PC-Version, dass das dann besser wird. Ja, auf super PC-Version irgendwie. Wasser gekühlt. Ja, gibt es denn andere Games, die besser sind? Schon, ja? Ja. Far Cry wahrscheinlich. Ja, das Far Cry ist noch besser gemacht mit den Pflanzen, wie sie sich bewegen und so. Wenn du so durchlaufst, siehst du, wie sich die Äste krümmen. Also im GTA siehst du es auch ein bisschen, aber es ist voll nicht realistisch. Und im Far Cry ist das nicht schlecht. Entschuldigung, nicht schlecht. Schon gut. Pröstchen. Ja, Knot rülpst mir nicht einfach mit rein, wenn ich am Erzählen bin. Ja, sorry. Gut, das Far Cry ist schon einiges leichter. Kleiner. Ah, das Schwein irritiert mich. Ja, viel kleiner nicht, Es aber es ist geht. einfach viel einfacher aufgebaut. Es hat nie so viele Details. Es ist halt nie gleich Wie viel im geladen, es GTA. ist halt nicht für Multiplayer, also nicht für Und es wiederholt sich alles wieder ein bisschen irgendwie. Massive Multiplayer. Oh, ist jetzt habe ich dein Beet geschlossen. Ja, das ist nicht schön. Yes. Pardon, pardon. Mach nichts. Du brauchst einen Hüdöpfel. Ich kann. Hödere Hö. Hüdöpfel. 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 Sösele. Hedöpfel. Hedöpfel. Head. Head. Hedöpfel. Head Apple. Hedöpper, Hedöpfel. Hat jemand Hüdöpfel? Hat jemand Hedöpfel? Leck, unser Niveau sinkt mit Ja, ich habe das Gefühl. Stunde zu Ich könnte Stunde. meinen, was wir alles gesoffen haben. Ja, der Kameramann sagt nicht mehr jetzt, weil wir irgendwie Scheiß labern. Ich bin ja sehr Ich bin beschäftigt. seine mit Chance Recherchieren. ausgegangen. Ja. Ich muss mir Du musst ein paar Sogen suchen in der Höhle unten. So, ja. So, Schön. so, Ich wollte schon lange runtergraben, aber ich komme einfach nicht dazu, weil ich da... Ey, Am Hure Schaffen Skeleton für eins. Du, wenn die Säule über mein Ackerfeld laufen, macht das auch etwas? Wenn es gumpet schon, ja. Solange es nicht gumpet. Ohne Scheiß. Ah, Mann, ey, was musst du alles noch schauen? Wenn es nicht Am, gümpig sind, ist am gut. besten tun wir das Ackerfeld irgendwo verlegen. Ja, jetzt musst du mir gar keinen Tipp mehr geben. Jetzt bin ich seit 3 Stunden am Bauen. Ah, schon. Ja, aber ich kann mal schauen, was du so machst. Jeglicher Tipp macht mich Ah. völlig zur Sau. Das ist aber schön gemacht. Aber eben, ich würde vielleicht noch einen Zaun rundherum machen. Ja, das muss man wahrscheinlich. Ja. Oder, Zaun Also weißt du, rundherum. sie gumpen ja nicht wirklich, aber wenn es nebendran ein Niveau höher ist, dann gumpet es oben runter und dann ist es schon zu spät. Aha. Ich kenne natürlich auch das ganze Zeug zwei Niveaus. Ich würde ja, entweder so, oder ich würde einfach eben machen. So lange, glaube ich schon. Ja, und wenn einmal eins kaputt ist, ist auch nicht so schlimm. Die dumme Sau, genau, immer läuft sie drüber. Ja, das macht nichts. Aber Ja, eben, du das kannst regt mich gleich auf. Bis zu vier kannst machen. Bis zu vier, ja. Weg vom Wasser. Und eben das vom unendlichen Wasser kennst. Natürlich. Okay, gut. Noch nie etwas gehört. Waters. Wenn mit Nein. dem Eimer, wenn mit dem Eimer hier eine Wasserquelle tust und hier eine Wasserquelle, siehst du? Da und da nicht, dann fließt da, also dann ergibt sich da auch eine Wasserquelle. Das heisst, Und da da hole ich ist aus dann, der in der Mitte raus. Ja, wenn du aus dieser rausholst, dann tut sie immer wieder auffüllen. Ah. Oder du machst einfach ein Viereck und tust in zwei Ecken eine Wasserquelle. Also du tust zum Beispiel hier eine an und hier eine. Dann kannst du aus jedem rausnehmen, dann spielt es keine Rolle. Aha. Kommst du raus. Und wenn die ganz voll Wasserquellen ist da bei dir, kannst du auch überall rausnehmen. Außer an den Enden. Ah, das ist ein guter Trick. Und dann fließt es da auch nicht so doof. Ja, es sieht unschön aus. He? Ja. Du musst nicht immer go Wasser holen und ja. Kannst du mal mit dem Eimer ein bisschen ausprobieren. Ja, das mache ich jetzt. Oh. Sind wir am Das mach ich Aufstocken doch. Da? Oh, Oh nein, der wieder. Macht sich selbstständig. Muss wieder das Leid werken. Nur will helfen. Ja, sag ich da. Du bist auch ein Rehsohn. Ein Hirschsohn. Reason. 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 Ja, aber die Ferkel, ey, die bumsen, glaub ich, mit Schwein. Genau. Schon sechs. Genege. Ja, ich habe ein paar eingesammelt. Ah, sind das die Twitter, die du gesagt hast, mit dem Ringelschwänzli hinten? Und dem Ja, richtig. Das sind jetzt eben die. So viel. Die Schweine. So. Jetzt müssen wir noch beschriften und dann. Knut hat ein bisschen Birkenfetisch gesehen, ich gerade. Wo Birken? Ja, gut, ist auch schön, ne? Ist das Birken? Ja. Ja. Das da? Nein. Nein, das ist Eichenholz. Eichelholz? Buchen. Eichelschmalz. Nein, Eichen. Eichelschmalz? Buchen gibt es Nein, nicht. nein, Buchen. Buchen musst du suchen. Oh, eine Kuh. Wäre geil. Jetzt können wir den Leder machen. Zucker, so noch Zucker. Das Lederdress checken. Nein, Aha. bitte, bitte. Gehen wir noch ein bisschen. Das Lederdress, ja genau. Ah, den kann man übrigens färben. Kann man Da kannst du Lederhose den machen. gelb, kannst du den gelb färben. Kannst du wirklich. Und mach dem Checo Lederhose. Ja, komm. Steht er sicher. Ja, ich glaube. Siehst nachher aus wie der Gottschalk. Ja, genau. Ich sehe eh ein bisschen standardisiert aus, finde ich jetzt gerade da im Moment. Oh, da liegt ja noch Zeug rum. Ja, ich habe gemerkt, nur in dem, also in deiner Lobby habe ich den Boris Becker und sonst habe ich auch den normal. Wenn es nicht Aha. ist. Interesting. Very interesting. Bist du sonst immer der Normale in dem Fall, wenn du anfängst, ja? So wie es aussieht. Ja, ich glaube, du, der startest, bist immer der. Ja, schon. Ist aber komisch. So. Unendliche Wasserkanne, das klingt wirklich geil. Knut, du hast nur Böden eingezogen, hä? Habe ich gerade gesehen, oder Decke? Ja. Also einfach halbe Dinger, ja. Das Gute ist an dem, dann kannst du die Truhe Brauchst aufmachen. Weniger. Und brauchst weniger. Aha. Mache ich oben auch so, hä? Ja, und es ist nur ein halb. Es sieht halt ein bisschen komisch aus jetzt von unten, aber ja. Ja, wir schauen ja nicht von unten auf, haben wir ja gerade festgestellt vorher. Ja, eben. Ich hätte die Diamanten schon lange gefunden. Hui. Genau. So, jetzt noch Steuerung. Voilà. Knot, du hast vorhin gesagt, es ist nicht gut, wenn Schweine rumgumpen auf dem Acker. Gumpen denn die einfach so von Natur aus? Nein, ich glaube nicht. Das nicht, hä? Nur, wenn Nur du runter, schlägst. hä? Nur runter und rauf und halt so. Okay, das heisst, wenn das Feld auf einem Level hoch ist, dann passiert eigentlich nichts, hä? Ja, ich glaube nicht. Ich glaube, die einzigen, die würden gumpen, wären Spinnen. Und die gumpen nur als Angriff. Also wenn du gerade dort stehst, glaube ich. Soweit ich Nein, jetzt weiß. ist schon wieder so ein Skelett noch so. Ja, komm doch, Adriami. Gehen wir ein bisschen schlöfeln. Du musst noch Kühe verlieben und ja. Ah. Oh, neue Besiedlung. Ich habe Trophäen. Sehr Nein. schön. Schön, hast du abgepflanzt? Nein, mach auf! Ich habe abgepflanzt, ja. Komm rein. Hey Kno, kannst du mir schnell sagen, auf welcher Höhe du die Decke drin hast? Decke? Ja. Obere Kante vom vierten oder vom fünften? Aha. Also ich habe, warte, 1, 2, 3, vom vierten. Oberkante. Echt noch, das ist schön. Hm, natürlich. Wo ist das für ein Boden? Stone Buche. Slabs. Stone nicht, Slabs, was wie heisst. machst du die? Aus drei Steinen nebeneinander. Oder aus sechs. Bin nicht mehr sicher. Hm, cool. Gehen wir liegen. Man, der ist wieder Oh. 3 Stunden gespielt, dunkt's mir. Ja. In dieser Episode. Oh. Ja. Wenn wir Pause machen, Müssen wir? Müssen wir fast, hä? Also, bis ein andermal. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss.